Hallo und willkommen bei Hardwarerat. Was geht? Es ist mal wieder Zeit für ein PC-Video. Heute helfen wir Elder, Transor, seinen PC zu upgraden. Seit Jahren spielte er auf seinem alten, schrumpeligen PC, der übrigens nur einen verschissenen Lüfter hatte. Ja. Auf jeden Fall rüstet er auf und ich nehme euch bei dem Prozess mit. Um die Dringlichkeit des Upgrades aufzuzeigen, sage ich euch mal, was in seinem alten Gaming-PC so drin war. Der gute Elder ist jahrelang mit 8 GB RAM, getaktet auf 2100 MHz, einer 1060 3 GB Version und einem Ryzen 5600 ausgekommen. Props. Ich glaube, ich muss euch nicht sagen, dass es Zeit ist für Pimp My PC. So you wanna be a player, but your wheels ain't flying. You got it. Seine neuen Teile sind eine RTX 3060 von Pallet, ein Ryzen 7 5700G, das G steht auf jeden Fall für Gangster in dem Fall, ein super geiles Gehäuse mit 4 Vans, den werdet ihr noch verstehen, einem super duper coolen RGB, GBA, Farbenlüfter, Kühler, und 32 GB Corsair Vengeance LPX RAM. Jo, der ist solide. Außerdem wollte Elder unbedingt 30 € beim Mainboard sparen. Ich jedoch habe ihn überzeugt, seine schwäbische Staatsangehörigkeit abzulegen und das Bessere zu nehmen. Das bessere Board ist das B550 Aorus Elite AX V2. Junge, was für ein Name. Das Ding hat sogar Wi-Fi und Bluetooth. Also meiner Meinung nach schon ein kleiner Gamechanger. Zudem sieht das Board auch echt gut aus. Also, nicht lang geschwafelt, los geht's. Auf eine weiche Unterfläche, und zwar hier. Alter. Hast du jetzt 32 GB? Ja, das sind 32 GB, das ist genau der, den du mir geschickt hast von Corsair. Das ist gut. Boah, Digga, das sieht viel schöner aus, als ich dachte. Was sage ich? Die Frage ist, passt da auch meine CPU drauf vom Sockel her? Das ist ein B550. Ja, das ist ein B550 Board. So, jetzt würde ich eigentlich sagen, beenden wir mal kurz das hier und fangen an, den auseinanderzunehmen. Ja. Wollen wir den hier draufstellen? Können wir machen. Dann packen wir das mal hier runter. Da holen wir den drauf. Digga, ich habe ja hier so einen scheiß Mic hier stecken, das check ich ja. Fuck. Ich hab voll vergessen, dass ich hier angesteckt bin. Ja, sicherlich. Digga, ich bin der PC. Ups. Guck, das ist Plastikglas. Geht das nicht hart? Ja, aber immerhin. Hinten ist er gut verkabelt. Ja, der ist auch fertig gekauft worden. Ja, okay, gut. Von Amazon, Bro. Ja, das macht irgendwie gar keinen Sinn hier. Aber naja. Dann brauchen wir eine Schere, oder nicht? Junge. Ja, gut. Kannst auch Kameramann machen. Kannst hier so reinzoomen. Was geht, Leute, und herzlich willkommen zu dem Tutorial PC zusammenbauen. Hier sehen wir den Hey! und Keine Namen! hier haben wir die Crowd. Die Crowd ist auch happy. Hier drauf jetzt! Kannst du auch zoomen, ne? Das weißt du schon. Wie zoome ich denn? Hier, an dem Rad. Okay. Alter, was ist das denn für ein Scheißkühler? Ja, deswegen mein PC. Also auch das
Das Airflow ist ziemlich wild mit einem Gehäusekühler, der hier verbaut ist und das war's. Oh, der hat ja noch nicht mal hier vorne welche drin. Nicht schlecht. So, das ist die Grafikkarte. Das ist die Grafikkarte. Was ist denn das für eine Marke überhaupt? Haut. Kennst du die? Paut. Das ist die Grafikkarte, die am PC hat. Das ist eine 3060, gell? Eine normale. Ja. Ja, okay, die ist solide. Das ist halt eine kleine 3060. Die macht, was sie soll. Ich spiel Full HD, das reicht. Von daher kannst du mal hier wegtun. Also diese USB 3 Stecker hier auf dem Mainboard, die sind immer scheiße. Die waren auch bei mir richtig schlecht zu entfernen. Ich würde sagen, gleich Netzteil raus und... Hast du Wasser? Oh, Wasser. Trinken. Der Kameramann ist lustig. Da wo immer, oder? Ja, da wo immer. Mello. Jo, ich bin im Flur, man hört mich immer noch. Hier. Hallo und willkommen bei Hardware Deals. Ja, warum sind hier eigentlich überall Sticker verteilt? Hier von Cat, Morty, Memecat. Ich glaube, ich habe mir in die Hosen geschissen. Ja. Okay, wir müssen das umlegen. Worum geht's denn? Tu mal das hin, wo du weißt, wo es dazugehörig ist. Vielleicht da. 2 Euro weniger vom Döner. Für den Kick. Ne, wir müssen erstmal den Lüfter entfernen. Wenn nicht, kannst du auch umpositionieren. Ne? So, einfach so bam, bam und dann hier bam und dann so rein. Hardware Deals, man sieht immer noch Gorks. Digga, so arbeiten YouTuber also. Mit so einem Ding hier. Ist ja crazy. Für was machst du denn den Lüfter ab? Das Gehäuse benutzen wir doch gar nicht mehr. Damit ich das Ding hier rauskrieg. Welches? Das Mainboard? Weil sonst wird es ein bisschen schwierig, das so rauszufringen. Das ist mir ein bisschen zu gefährlich. Aber wir können es auch so machen. Kein Thema. Ich höre auf dich jetzt. Okay, geh mal. Okay. Okay. Jetzt check ich, ja? Ja, okay. Ja, Ja. checkst du? Ja, jetzt mal. Checkst du? Ja. Ja. Danke. Aber ich glaube... Nee, ja okay, der Lüfter muss echt ab. Was ein Scheiß. Was ist das für ein Gehäuse? Hochladen können wir das auf keinen Fall. Wir nehmen hier so viel die ganze Zeit. Ja, nicht an einem Stück. Digga, irgendwie, das sieht so aus, wie er sich auch anfühlt. Ja. Boah, da sind noch ein paar Raucherpartikel dran. Ey, aber vielleicht können wir den trotzdem noch irgendwie in den einbauen. So mehr ist doch besser als weniger. Ha, Digga. Sag das nochmal. Was jetzt? Mainboard abmachen, bitte. Weg damit. Hallo, willkommen bei Hardware Deals. Hast du noch einen Karton oder sowas zum drauflegen? Ja, hier. Ist das von mir? Nein. Sicher?
das normal so fest? Nö. Das ist nicht normal so, aber egal. Digga, hier klebt einfach Staub, Bro. Digga. Wo ist hier, wo kann ich das? Hast du einen Mülleimer hier? Ja, hinter dir. Weißt du, das habe ich ernst gemeint mit dem Denken. Hallo und willkommen bei Harte. Ein bisschen älterer, aber ist noch vollkommen solide. Meine Grafikkarte, die CPU und alles, Netzteil für 150 Akku. Ja, das passt. So. Ist der drin? Nee, der ist. Zack, fertig. Alles kaputt gemacht, glaube ich. Perfekt. So, jetzt kommt der Boxenkühler. Boxenkühler. Okay. Das ist der Boxenkühler. Ist auch Raucherpause? Was? Wohin gehört das? Das? Das ist ein Adapter. Und was ist das hier? Ich bring mich um. Irgendwie ist der Boden schepp oder ist das Gehäuse schepp? Okay. Erbsen groß. Punkt. Schickt. Schickt. Digga, das ist viel zu viel. Digga. Und jetzt mal for real. Das passt. Digga, du sollst einen erbsengroßen Punkt machen. Digga, das verläuft doch jetzt alles, die ganze Suppe nach hier draußen. Minimal, wenn überhaupt, aber dann ist ein guter Bereich abgedeckt. Digga, das ist doch viel zu viel, Das Mann. ist ein. Digga! Ja, und was ist, wenn die Suppe dann da reinläuft? Wo? Ja, hier Tut es über- nicht, glaub mir doch mal. Tut es nicht. Muss das hier nicht erst festgemacht werden? Guter Einwand. Warte mal, sind das universelle? Ne, hier steht nichts drauf. Und also warum ist kommt das hier nicht drauf? weil die Backplate für AM4. Ah, das ist für Intel. Ja. Aha. So, du die eine, ich die andere Seite und dann schön gleichmäßig. Ich verstehe. Die Suppe läuft. Wir können sogar jetzt mal hier hochnehmen. Guck, ist perfekt.
Erstmal das Netzteil. Alter, ist das eine Geburt. Der ist ja übel unsatisfying. Was ist das für ein Durchfall hier? Digga, ist das scheiße. Digga. Das war absolut scheiße, Digga. Der Lüfter hier hinten. Passt nicht. Haben Sie eine Einreichung bei Hafen? Kann das sein? Nee. Nur vorsichtig. Nicht, dass Sie sich noch... Ja, geht doch. Nicht schlimm, oder? Sollte nicht sein. Aber da hast du dir ja ein gutes Gehäuse ausgesucht. Digga, das geht da rein. Du musst es nur so rein, ja. Ja, wo führt denn der Gehäuselüfter hier eigentlich hin? Let's watch some crazy stuff, yo! Mach die mal ein bisschen sauber, Digga. Das ist ja. Scheiß drauf, Na. rein damit. Weißt du, wenn du Jeez, Rick, oh my god! weißt. Hey, Ohne Scheiß. Digga, das ist doch nur so... Hey, wait a minute, Rick. I thought this was a commercial. What's going on? I mean, Relax, Morty. Don't worry about it. Let's just see where this goes. Digga, das ist doch nur so... Oh my God, it's still the commercial. Ja, nur so, nur so. Digga. Oh, das ist das? Das ist... Ey, Wallah, ich hab voll gute Gehäuse gefunden, ja? So, wo sind jetzt die Schrauben von dem Gehäuse? Halt mal die GPU bitte, dass es nicht kaputt geht. Ah, und da machst du dir jetzt Sorgen darüber, dass sie kaputt geht. Ja, war da nix drin? Alter, gleich bringe ich mich um. So sagen Sie das jetzt zum PC. Schnauze. Zieh dir lieber mal wieder dein Mikro an. Jetzt ist Endspurt. Der Hammer. Okay, meine Damen und Herren. Wir bewegen uns zum Ende hin. Alles hat reibungslos funktioniert. Der Kühler ist dreimal gegen das Mainboard geflogen. Du meinst den Lüfter vom Gehäuse? Der Van, genau. Genau, der Van. Und das Gehäuse ist nicht schlecht, das sagt auch unser Profi hier. Mir wurde ausdrücklich untersagt, mit dir darüber zu sprechen. Ah, jetzt reicht's mal aber hier. Entweder wird alles reibungslos funktionieren. Oder das ganze Ding geht hoffentlich in die Luft, Alter, da habe ich meine Ruhe. Weißt du, mittlerweile ist es mir gleichgültig. Ich will einfach nur, dass es aufhört. Fettes Ding. Es tut mir leid, Michael. Premium Shot, Spaß. Ich kann einfach nicht mehr. So, die Schrauben mache ich noch nicht zu. Weil wir wissen ja nicht, was passiert. Kann ich den schon anmachen? Nee, aber jetzt. Jetzt ist an, ja. Ja. Okay. Wow, wow, wow. Guck mal, wie kalt. Digga. Geil. Und wie steuere ich die RGB-Beleuchtung? BIOS oder?
eine gute Frage. So schwarz-rot wie der Teufel. Oh, du wirst mir dienen. Also irgendwie dreht er auf, dann wieder nicht. Das Ding bootet jetzt. Irgendwie nicht. Was ist mit... Ja, hier funktioniert gar nichts. Ist die an? Nein. Ich hab einen Pin eigentlich, what the fuck? Digga, muss ich... Okay, dann würde ich mal sagen, MSI Afterburn und Daisy rein. Und testen mal. Ist jetzt nicht der beste Test bei Daisy. Aber wobei, es geht schon. Digga. Digga, hier drin ist aber schön kühl, Digga. Boah, wie so ein Teufel-PC, Junge. Das sieht richtig stylisch aus. Du hast den Döner verdient. Ja, wobei, noch. Ich spiele erst. Oder? Digga, was ist denn das jetzt? Ey, mach das mal weg hier. Ich will Full HD. Hallo! Mach Full HD. Geiler Sound. Full HD. Bist du zu blöd, um zu scheißen? Alter, dann muss ich das hier so wohl selber machen. Digga. Gut, ich habe halt natürlich logischerweise alles. Digga! Spielst auf 4K. War das echt 4K? Ja.